Un meit einzige Sprach. Aber zu 100 Prozent schafft schun. Erstaunlicherweise. Un Chefin, gibt da was zum Diskutieren? Moneten aus der. Nein, was macht er da? Nick Dieb. Überhaupt nichts an. So, wie schaut's aus da? Kommt, kommt! Hier gibt es gute Gesundheit. Eine Unterdrückung haben wir gleich. Die war watschen. Ewige Victor. Ja, Freunde, möchte ich vorstellen. Ja, aber doch. Endlich stellt sich Ihnen jemand entgegen. Farid, ich hab nichts damit zu tun. Zuschauer ist man nicht sicher. Das war passenderweise am Friedhof. Steht mir nicht im Weg. Und? Es herrscht Frieden. Wenn ihr das Leben und die Freiheit liebt, schließt euch uns an. Kämpft für den Frieden in unruhigen Zeiten. Ihr seid eine Inspiration, Efendim. Meine Stimme soll eurem Chor gehören. Mrs. Kovac, aha. Aber du musst wissen, ich bin mehr als eine Inspiration. Der Datura-Puder, den brauch ich. Für meinen wunden Popo. Vor kurzem hatten wir kaum einen. Da wieder ein bisschen durchplündern, gell? Damit das Kleingeld reinkommt. Dreckspack! So, man könnte, warte mal. Kann die kaufen? Für 32.300. Das haben wir nicht. Darum bin ich ein bisschen knapp bei Kasse. Όταν είσαι μακριά μου, υποφέρω. 4900 im Banktresor. Aha. Κάθε φορά που θα ξυπνάω και Du, geh nicht betten, du. Hallo, hallo. Geh weg, du blöde Hure. Putanon! Aufhören! Mit den Byzantinern verbünden, um diese Mörderbande auszurotten. Die Narren, geh weg da. Hört her, hört her! Tja, Liebe soll Männer ja zu den tollsten Dingen anspornen. Und bei den Assassinen, was geht denn da? Der mit der Mustafa, pass auf. Oder ein Punkt, Niki. Fräulein Ömer. Der mit der Dragos. Scheinbar noch unterwegs. Und hopp die Post. Damit du, wo's geht. Ihr da! Der sieht aus. Der Hauptmann, wer ist der Hauptmann? Mit der Hauptmann? Schnappt ihn! Verdammt! Seid gegrüßt, Efendim. Vergebt mir meine Unbedeutsamkeit. Ich werde euch sofort aus den Augen. Er wird seine Gründe haben. Hat er den Verstand verloren? Geh weg da. Da ist er! Auf ihn! Etwas in seinen Augen sagt mir, dass dieser Schandwirt nicht bezahlen wird. Egal, wie viele Finger er dafür verliert. Den beobachten wir besser mal. Wer das Gesetz bricht, Und der Hauptmann? Einfach nur oder was? Bin der Hauptmann. Kann ich raus. Der ballert da rum, gell? Gelobt sei Gott. Endlich seid ihr Gott, lass mich leben. Bitte, Gott, lass mich leben. Tötet ihn! Ja, bitte, des Wahnsinns. Ich muss hier weg. Mörder auf meinem So eine Scheiße. Ich habe nichts damit zu tun. Ignoriert mich einfach. İyi geceler. Deliler! Was zum Ja gut, der Hauptmann is getümmt, gell? Der blöde Hermi. Guter Gott, Obacht! Da rennen wir Türme nach. Ja, dein Gesicht wird sich gut auf einer Pike machen. Aber bei mir, glaub ich, wird nix. Weil die lästig sind. Und wer lästig ist, kriegt e Watschen. Geh weg da. Der wär jetzt en Berserker. Es gibt den Stoff aus dem Helden. Janik. Weg hier. Damit habe ich nichts zu tun. Bekanntermaßen bin ich grad auf der Durchreise. Ach ja, noch so ein Irrer. Marmor aus erdbebengeschädigten Bauten entfernt. Todesfälle bei... Habt ihr den Verstand verloren? Verschwindet von hier! Seidenhändler, aufgepasst! Die Lammblut. Rohimporte müssen verdoppelt werden, um die steigenden Kosten Sicherheit. Nicht ganz bei Trost, der Alte. So, wir bräuchten eigentlich einen Bootsmann. Bitte, Bootsmann. Nein, is er nicht. Der Depp mit den Bomben. Nächstes Mal. Den ich brauch. Du, Bootsmann? Aa nicht. Ach so. Er wollt planschen gehen. Noch nie was Besseres gesehen. Zu Ehren des Ruhms von Byzanz rösten. Ihr verfluchten ausländischen Pilger, warum lässt der Sultan euch bloß einreisen? Etwa 5 Minuten, schätze ich. Sehr fix, was habt ihr doch? Und Ezio? Wird nix. Eine vollständige Untersuchung ist geplant. Oder haben wir denn eine Schnellreise? Wobei, mir is dumm. Informationen zurückhält, wird Halt, du kannst nicht einfach. Meine Wachs. Wer wird ja? Ich bin sauber, oder was? Schon mal dich Auf einem Pfahl vor den Stadttoren etwa. Tolle Aussicht dort. Elender Mist. Weg! Der Meister Fritze ist tot. Bitte, Gott, lass mich leben. Bitte, Gott, lass mich leben. Der möcht leben? Nach meiner Keule lebt nix mehr. Imam Bey. Da ist er, schnell! Warum ich? Warum passiert das ausgerechnet immer mir? Diese Unruhe. Ich bin unschuldig. Das könnte er sein. Ich bin wirklich unschuldig. Zuschlagen! Du, geh, Finger weg. Ich habe damit nichts zu tun. Kann es sei, dass mein Ruf net der beste is? Kummt mir so vor. Bei der zur Linken der Bootsmann, aber der Rekrut. Bürger, eure Stadt braucht euch jetzt. Helft uns, ihre tödliche Herrschaft. Der sollt noch freischalten. Sieht eher riskant aus. Da drunten. Moment. Die Retornate. Es wäre klug von dir, ihn gehen zu lassen. Du gehst da. Der Bürger wurde getötet. Dieser Depp schie. War Selbstmord. Mrs. Kovac war scheinbar erfolgreich. Also Kumpel, wir müssen ins Galata-Bezirk. Aber hurtig. Hey Galata, da bin ich wieder. Zeig dir, wo's geht. Nicht so schnell, alter Mann. Die! Pass auf, den fest mal auf. Viel besser. Ihr werdet sehen. Stronzo, idiota! Bleib weg, das geht dich nichts an. Dieb! Packt ihn! Ruft die Wache! Oh nein! Die waren die drei Plagegeister. Du Hundesohn! Das geht euch überhaupt nichts an! Ihr solltet euch besser nicht einmischen. Oder stirb! Was bist du? Denk nicht einmal daran. Nieder mit euch! Ich geh dicht, oder was? Ich bin auf eurer Seite. Halt dich raus oder stirb! Ich muss meinen Onkel besuchen. Ihr solltet euch besser nicht einmischen. Der Buchladen. Und da kriegen wir dann seltene Bücher. Was bringen die? Kaufen wir mal einen. Kommt und holt euch diese druckfrischen Texte. Die So, da gibt's jetzt Bücher und Schatzkarten. Die Odyssee. Das Buch der Prophezeiung. Und der goldene Esel. Ein Bestseller. Im Besitz. Und was bringt dir das? Exzellent. Äußerst Weil kein Schwanz, gell? Ja, pass auf, Bub, ich dät mal sagen, wir machen noch eine Mission, bevor wir pausieren. Das Gesetz Gottes. Entsprecht seinem Willen. Findet die Assassinen und lasst sie seinen Zorn erfahren. Habe ich euch irgendwas getan, Herr? Wie war das? Find ich drauf, oder was? Hast du mit dem Geld? Braucht der Watschen auch noch? Oh, Bey. Da hast du nicht. Wache! Hilfe! Ich wurde bestohlen! Bestohlen? Ich verdroschen worden. Sehr fix, wie komm ich da um? Ein Dieb! Wache! Hierher! Feuerleider! Alter, die haben ja den Mordsmauer, schön. Kommt mir bekannt vor. Aber woher? Willst du was? Da kriegst du was. Aber die Performance ist eine Katastrophe, oder? Es ruckelt an jede Ecken. Meine Framerate, die springt grad noch. Aber nicht vor Freud. Oh Gott. Das ist mein Ziel. Dann rein do. Okay, die Herrschaften. Jetzt kann's rund gehen. Der muss jetzt zurück. Die Markierungen kommen mir bekannt vor. Auch das Material ist mir schon einmal begegnet. Genau wie der Edenapfel. Antike Technologie der ersten Zivilisation. Seid ihr verletzt? Gebrochener Fuß. Wie ist euer Name, Bruder? Altair, Sohn des Umar. Umar, ah ja. Ein guter Mann, der starb, wie er lebte. Mit Ehre. Altair! Wir wurden verraten. Der Feind hat die Burg im Sturm erobert. Das verheilt. Und Al-Mualim? Wo ist er? Er war im Innern, als die Kreuzritter durchbrachen. Wir können nichts mehr für ihn tun. Altair, wir müssen hier weg! Sobald ich das Tor schließe, fallt ihr den Kreuzrittern im Dorf in die Flanke und treibt sie zur Schlucht. Das schafft ihr doch niemals! Abbas. Keine Fehler. So, wir spielen jetzt zur Abwechslung wieder Altair. Aha. Den werd ich durchschlachten, haben wir gleich. Wer Probleme hat, soll sich melden. Dann löse ich's. Ich will nichts damit zu tun haben. Wer die doch? War en Templer, mol witten. Aber juckt des oan? Scheinbar koan schun. Dann renn ich durch. Treibt ihn in die Ecke. Jawohl, Mann. Freunde, nix spähen do. Schlachten. Bin der Meisterschlachter höchstpersönlich. Und des grad emol mit 24. Wer schirrt do rum? Ihr Brüderlein, jetzt kommt der Tod. Noch ein Schritt und euer Mentor stirbt. Ihr kommt nicht mit dem Leben davon, Verräter. Nein, ihr missversteht. Ich bin kein Verräter. Denn ich kann nur die verraten, denen ich einst treu war. Ihr habt eine Lüge gelebt. Das macht euch noch erbärmlicher. Jetzt ruft ihr euren Schoßhund, um euch zu beschützen? Ihr enttäuscht mich. Ja, der Kasper is schon drin. Warum teilt ihr nicht mit allen, was ihr gelernt habt? Wie ein wahrer Assassine. Maul. Warum teilt ihr das wahre Ausmaß eurer Ambitionen nicht mit euren Brüdern? Wo ist euer Gemeinschaftssinn? Mit de Kreuzritter, ich komm jetzt. Und dann gibt die Hiebe. Seid ihr verrückt? Ich werde alle Eindringlinge töten. Aha. Sollt am besten gar nicht auffallen. Ja gut, Leit. Haben wir gleich wieder gelöst wie ein Profi, gell? Jetzt ruft ihr euren Schoßhund, um euch zu beschützen? Ihr enttäuscht mich. Warum teilt ihr nicht mit allen, was ihr gelernt habt? Wie ein wahrer Assassine. Warum teilt ihr das wahre Ausmaß eurer Ambitionen nicht mit euren Brüdern? Wo ist euer Gemeinschaftssinn? Kuckuck. Und Abflug. Jeder hat mit so einem Sinn eingerennt. Der Rat des Hauses. Und der da vorn, der Karl-Heinz. Ich glaub, der wart auf mich. Bis er noch absticht. Noch ein guter Mann ist tot und ihr schweigt weiter? Das überrascht mich. Ihr habt mich so viel gelehrt, Al-Mualim, doch Geduld gehört nicht dazu. Sprecht, oder ich schneide euch die Zunge heraus und ihr sprecht nie wieder. Und ihr doch, Brunst, ja? Aus, Brunst. Eure Zeit läuft ab, alter Mann. Dann ja. Sagt mir, was ihr über den Edenapfel. Und der Filia. Hey, amigo. Er mutiert zum Boxer. Ihr habt zu viel Vertrauen zu den Menschen, Altair. Die Templer kennen die Wahrheit. Menschen sind schwach, dumm und engstirnig. Nein. Unser Credo beweist, dass ihr Unrecht habt. Vielleicht bin ich nicht weise genug zu verstehen. Doch ich vermute das Gegenteil. Ich bin zu weise, um an solchen Unfug zu glauben. Ihr botet ihm Gelegenheit, seine Würde zu retten. Warum? Niemand sollte dahinscheiden, ohne Erbarmen zu erfahren. Doch er wollte euer Erbarmen nicht. Das war sein Recht. Altair, ich sah euch aufwachsen vom Jungen zum Mann in so kurzer Zeit. Es erfüllt mich mit Schmerz und mit Stolz. Ihr tragt eures Vaters Schuhe, als wären sie euch auf den Leib geschneidert. Ich kannte ihn nicht gut als Vater. Er war ein Assassine, vor allem. Auch ihr wurdet in den Orden geboren. Bereut ihr es etwa? Und das einzige Leben bereuen, das ich kenne? Ihr findet einen Weg bei Zeiten. Und es obliegt euch, den Weg zu wählen, den ihr vorzieht. Kommt, mein Knabe. Haltet eure Klinge bereit. Die Schlacht ist noch nicht gewonnen.